Grüß dich, da ist deine Nashika und herzlich willkommen zu einem kleinen normalen Video, Redevideo. Und zwar, muss ich kurz hocken. Beachtet meine Haare, sie sind ein bisschen all over the place. Und zwar habe ich wollte sagen, es tut mir leid, dass kein 100 Abonnenten Video gekommen ist. Ich habe nicht ganz genau gewusst, was ich machen soll, und zu dieser Zeit habe ich 2 Tage später einfach ein gutes Angebot bekommen. Wie schon in meinem Cooking with Nashitia Video gesagt, das verlinke ich euch irgendwo noch da bei der Ecke. Und ja, wir sind bei 125 Abonnenten und ich kann euch einfach mal sagen, merci vielmal, merci an Selina Keks, an das Nintendo, an Ayuyuna, an der Silly HD und an Nati. Nati Style? Doch, an Nati Style auch. An Nati Style und viele, viele weitere Leute, die mich verlinkt haben. Auch danke, danke. Merci vielmals, der Joshua spielt, an der Ronny und viele, viele weitere tolle Leute, die ich auf dieser grossen Reise dürfen kennenlernen. Und auch ein grosses Merci an den Saberdash. Einfach ein Merci an alle Leute, die ich durfte kennenlernen, die super cool sind. Auch ein grosses Merci an den Wallaray. Und ja, ich habe viele tolle Leute durch YouTube dürfen kennenlernen und auch super tolle, coole Fans, die mir einfach folgen durch meinen Alltag. Auch wenn ich sehr verpeilt bin. Es tut mir leid, aber ich bin wirklich, also wirklich, glaubt mir, wenn ich sage, dass ich mitten im Satz wirklich manchmal etwas vergesse. Das ist bei mir normal. Das ist bei mir Alltag. Oder dass ich irgendwo im Nirgendwo lande. Da versteht mein Name ja auch. Naschi, tja. Es ist immer so. Immer wenn etwas Dummes passiert, denke ich mir so, tja, ist halt passiert. Machen wir das Beste daraus. Und das ist mein Motto. Tja. Es heißt nicht, dass ich aufs Leben scheiße, aber es ist einfach so. Ich muss sagen, tja, es ist passiert. Und wenn etwas passiert ist, dann macht man das Beste daraus. Egal, was es ist. Glaubt mir. Und egal, was passiert ist, so wie letztens in Bern, als ich mich verfahren habe, dort habe ich auch gedacht so, ah, tja, fahrst du wieder zurück, schreibst den Leuten, wo du dich angemeldet hast, schreibst ihnen, du kommst zu spät, du bist falsch gefahren. Und dann fahrst du zurück, schaust, was du findest, dann, wenn du dort ankommst, probierst du irgendwie reinzukommen. Weil die Halle ist ja noch nicht offen gewesen. Also, tja, das ist mein Motto. Naschi, tja. Egal, was passiert. Tja, macht einfach das Beste daraus. Das ist mein Motto. Und ja, merci vielmal für 125 Abonnenten. Ein grosses Merci an alle Leute, die mich verlinkt haben, die mich dürfen kennenlernen, die mich durch die große Reise bis dahin begleitet haben. Wie schon mega, mega oft gesagt, ich habe nie gedacht, dass ich so weit komme. Wirklich. Weil ich mache das aus Spaß. Ich tue meine Zeit rein. Es ist nicht mein Beruf, es ist mein Hobby. Und ich freue mich, dass ich mein Hobby darf mit euch teilen und mit den netten Leuten, wo ich heute meine besten Freunde kann nennen. Und auch Leute, die mich nicht kennen, die mich dann kennenlernen und dann sagen so, wow, das ist cool, dass du das machst. Auch Leute, die mir schreiben und sagen, wow, das hätte ich mich nicht getraut zu machen. Und es ist eine richtige Mutprobe und Überwindung. Das habe auch ich müssen lernen. Aber merci, dass ich das dürfen mit euch, meiner Community dürfen lernen, dass es auch gute Leute gibt, die dich einfach verfolgen und das schauen, was du machst. Und das ist unglaublich, dass so viele Leute das schauen, was ich mache. Auch wenn es manchmal ein bisschen komisch ist oder cringy, wie man sagt. Aber hey, ich bin auch nur ein Mensch. Weil wir sind alle nur aus Mensch. Wir sind Menschen. Ich bin ein Mensch, du bist ein Mensch. Wir machen Fehler, wir sind wütend, wir sind traurig. Ich bin ein Mensch, der mein Leben mit euch teilt, und das wollte ich sein. Und ich bin wirklich froh, dass ich eine Inspiration bin, wahrscheinlich. Oder ein Vorbild sogar für manche Leute. Oder einfach eine tolle Person zum, Entschuldigung, Abhängen und Reden. Mein Arm wird ein bisschen schwach. Eine tolle Person bin zum Reden und zum Abhängen. Und ja, ich freue mich, dass ihr mich durch meine lustigen und ein bisschen langweiligen Tag begleitet. Auch wenn manchmal dumme Sachen passieren, es tut mir leid, meine Hand zittert gerade extrem. Weil ich habe das mit der Hand. Aber wie gesagt, merci vielmals, dass ihr mich auf dieser Reise und begleitet habt. Und merci vielmals, dass ich so viel durch euch lernen, meine Community, die Leute, die ich dürfen kennenlernen, von ihnen so viel gelernt und, Entschuldigung, von den meisten Leuten auch einfach super viel hat verlieren. Ich durfte Ciel Noir kennenlernen und mit ihr auch ein bisschen reden. Also nicht groß, weil ich super nervös bin. Immer, wenn ich Leute sehe, also, wo meine Idole sind, das ist einfach das Größte. Ich tu mal meinen Arm ablegen. Oh. Das ist auch mal Perspektive. Nein, Spaß. Nein, wie gesagt, dort Bed ready. Ja. Wie gesagt, ich wollte nochmal ein großes Merci sagen an euch für die tolle Reise, die wir bis jetzt erlebt haben. Und merci vielmal an die Leute, die ich dafür kennenlernen, die mich verfolgt haben, mir geholfen haben, mir Tipps gegeben haben. Merci vielmal an alles, was ihr mir beigebracht habt und mir gesagt habt und mir geholfen habt beim Verbessern von meinem Channel, dass ich gewachsen bin. Und ich hoffe, ihr begleitet mich auch weiter auf meine Reise. Klar, in ein paar Jahren würden wahrscheinlich ein paar Leute einfach zu mir kommen und sagen: „Hey, ich habe dich mal geschaut.“ Aber ich habe dich halt nicht mehr geschaut, weil es mir einfach nicht mehr gefallen hat. Und das ist normal. Leute verändern sich. Genau wie du. Du veränderst dich auch jeden Tag. Du merkst es nur nicht. Darum, merci vielmals, dass du teilnimmst an dieser Reise bei mir. Und ich bin gespannt, was mich erwartet in dieser grossen weiteren Reise, die kommt. Ich freue mich auf die zukünftige Reise durch YouTube, wie YouTube sich entwickeln wird, entwickeln tut, wird. Und ja, merci vielmals für 125 Abonnenten. Und ja, auch merci für 100 Abonnenten. Und ich hoffe, ihr begleitet mich weiter. Weiterhin auf meiner Reise durch YouTube. Und ja. Falls auch du gerade das Video siehst und denkst: „Ah, ich habe schon länger mal probieren, YouTube zu machen.“ Hey, schnapp dir das Handy, schnapp dir irgendetwas, schnapp dir das Handy, stell es irgendwo an, fang an reden. Egal ob Vlogs, Let's Plays, Game, egal ob Vlogs, Gaming, Beauty, Lifestyle, Comedy, egal was es ist, mach's einfach. Weil YouTube ist Broadcast Yourself. Also wenn du einfach Lust hast, YouTube zu machen, dann mach es einfach. Und ja. Ich hoffe, das kleine Video hat euch gefallen. Ich filme gerade von so mit Doppelkinn. Ich bin super. Ich liebe mein Doppelkinn. Und ja, wie gesagt, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann natürlich ein Like und das Abo da. Und wenn es euch nicht gefallen hat, dann halt ein Dislike, weil es gefällt ja nicht jedem. Und ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao, ade.